Der Redkey P9 Akku-Staubsauger beeindruckt mit einer starken Saugleistung von bis zu 30.000 Pascal, die für eine gründliche Reinigung sorgt. Dank des leistungsstarken, bürstenlosen Motors ist das Entfernen von Tierhaaren und Staub mühelos möglich. Das hochentwickelte Filtersystem mit dualer HEPA-Filtration sorgt für eine nahezu vollständige Entfernung von Feinstaubpartikeln und saubere Luft. Die flexible Bodenbürste mit LED-Licht erleichtert die Reinigung dunkler Ecken und schwer zugänglicher Stellen. Mit seinem ergonomischen und leichten Design ist der Staubsauger einfach zu handhaben und ermöglicht eine einhändige Bedienung. Das intelligente Display bietet eine schnelle Übersicht über den Zustand des Geräts und hilft, dessen Lebensdauer zu verlängern.